Moin, mein Name ist Sabine Herrmann, ich bin Musikerin und habe am 24. September 2021 mein Album Sangen veröffentlicht. Und wir spielen unser erstes Release-Konzert mit Band hier in dieser wunderbaren Location Kultur hinterm Feld in Dötlingen. Kiek an, wellig bin. Sangen ist mein erstes Album mit fast ausschließlich plattdeutschen Texten. Der Albumtitel ist ein plattdeutscher Ausdruck für Gesänge und gleichzeitig auch mein Familienname mütterlicherseits. Meine Großeltern hießen nämlich Abbo und Elsine Sangen. Ich will fühlen, dort ich leben kann, was ich dort will. In meiner Kindheit in Ostfriesland war ich von Plattdeutsch umgeben, aber mit der heranwachsenden Generation wurde fast ausschließlich Hochdeutsch geredet. Das führte dazu, dass heutzutage nicht mehr sehr viele Menschen Plattdeutsch sprechen. Plattdeutsch ist ein wesentlicher Bestandteil unserer norddeutschen Kultur. Und ich möchte mit meiner Musik erreichen, dass auch ein jüngeres Publikum für diese Sprache sensibilisiert und begeistert wird. Wir haben deshalb für die Albumproduktion einen musikalischen Stil entwickelt, der die plattdeutsche Sprache musikalisch in einen völlig neuen Kontext setzt. Du sollst pflegen, Lichter sind fair. Bau deine Glas, trau die aufzuheben. Du sollst pflegen, Lichter sind fair. Entgegen der Vorstellung, dass Plattdeutsch eine primitive Sprache ist, möchte ich den Zauber dieser Sprache herausarbeiten und zeigen, dass sie sich wunderbar für lyrische Texte eignet. Sehst du, wenn der Stern Stiefel weiht und du befallst, dass du ohne Geist ist Kompass die und ich mein Wunsch ist es, dass ich mit meiner Musik Brücken bauen kann zwischen Vergangenheit und Zukunft, zwischen Tradition und Moderne, zwischen Beständigkeit und Aufbruch und zwischen Alt und Jung.